Welche Tiere leben tief unten, wo Kälte kein Wort ist und Wärme Leben leben, das einzig Warme? Welche Tiere lieben tief unten, wo Nacht kein Wort ist und Wärme Liebe, Liebe das einzig Warme? Welche Tiere sind es, die ich singen höre? In mondlosen Nächten am steinigen Strand. Ich dachte, ich stelle mal ein Gedicht voran, das ist heute Nachmittag draußen in der Sonne entstanden. Und der Text, den ich eigentlich mitgebracht habe, geht so. Es war in meinem Garten eines Morgens. Ich war mit dem Bus von meiner Nachtschicht gekommen und mit der aufgehenden Sonne im Rücken den Pfad zu meinem Haus am Rand des Dorfes hinaufgewandert, als ich es sah. Es wirkte etwas schläfrig, also fragte ich mich, ob ich es einfach ignorieren solle, doch eigentlich war es dafür zu groß. Also nahm ich sicherheitshalber den Hintereingang und verschloss die Tür, sah aus dem Fenster. Vielleicht war es mir leise gefolgt. Jedenfalls hat es den alten Obstgarten hinter dem Haus entdeckt und vom Küchenfenster aus konnte ich beobachten, wie es auf den Hinterbeinen stehend nach Birnen suchte. Später habe ich gesehen, wie du dich leicht vorbeugst, dir mit deiner großen Oberlippe eine Frucht in den Mund schiebst, einem Kuss zwischen uns Menschen nicht unähnlich, vor allem deine Augen, die das Fürchten nie gelernt haben, in denen du jedes deiner Gefühle so selbstverständlich preisgabst, als wärst du mit mir allein auf der Welt. Ich holte selbstverständlich gleich mehrere Bücher. Die Art von Büchern, die man auf der Straße findet und mitnimmt, um sie einem Freund für seine Kinder mitzugeben, der, ohne dass man es merkt, immer seltener zu Besuch kommt, bis alles, was bleibt, eine Nummer ist, die man ohne zu zögern rückwärts aufsagen kann und eine paläontologische Enzyklopädie. Ich verbrachte gut eine Stunde mit dem Studium von großen, bärenähnlichen Geschöpfen, bis ich entschied, es sei ein Riesenfaultier. Natürlich konnte ich mich irren, doch nachdem ich noch eine Weile beobachtet hatte, wie es vorsichtig den Garten erkundete, wurde ich von tintenschwarzer Müdigkeit überwältigt und ging ins Bett. Wir sind ausgestorben, ich und du, sagtest du, schienst du zu sagen? Wir waren nicht der Erste, der starb, nicht der Letzte, einer unter vielen, und wenn wir doch der Erste gewesen wären oder der Letzte, hätten wir es natürlich nicht gewusst. Wir wussten nicht, dass unsere Familien schon lange tot waren, unsere Freunde, denn ja, auch solche wie ich und du können Freunde haben, mit etwas Glück. Und als sie dann kamen, um uns mit Speeren zu durchbohren, war es in unserem langen Leben nur ein Herzschlag, ein kurzer Schmerz, fast nichts erwähnenswert. Und doch sind wir ausgestorben. Als ich abends auf die Veranda ging, stand es am kaputten Zaun in einer Ecke des Gartens und sah in die Ferne. Ich aß kalte Kartoffeln mit Quark und da kam es langsam in meine Richtung getrottet, machte allerdings einen Bogen um das Grab ohne Stein, ohne Blumen, der beiden gestreiften Katzen, die schon hier wohnten, als ich in das Haus zog. Es wartete jedoch, bis ich ihm zunickte, bevor es sich auf die noch warmen Steine neben mich legte. Beides fand ich sehr höflich. Ich glaube, dann schlief es ein. Ich dachte noch daran, ihm einen großen Eimer Wasser hinzustellen, bevor ich mich umzog und zur Arbeit ging, aber es schien keinen Durst zu haben oder bemerkte mich nicht. Am dritten Tag dachte ich, ich möchte dich berühren. Es schien dir irgendwie egal zu sein, also legte ich einfach meine Hand auf deine Schulter. Du warst sehr warm. Ich hatte mich an seine Anwesenheit gewöhnt, als es nach ein paar Tagen wieder ging. Ich holte es ein, als es gerade durch ein Loch im Zaun stieg. Bleib, flüsterte ich voll leiser, wilder Hoffnung. Du sahst mich nur lange an, senktest dann den Kopf, um mir in die Augen zu gucken. Siehst du es nicht? Sagtest du. Die Bäume, die keine Früchte mehr tragen? Der Pfad staubig, überwuchert und die Tür verschlossen? Diese Mauern kalt und durchlöchert von Efeu. Wir sind ausgestorben, du und ich.